Hallo meine Lieben, heute habe ich gleich ein paar Sachen für euch und zwar geht es einerseits um die Neuerungen, die es im Leonardo Studio gibt, die Software, die wir verwenden mit dem Caesar Plotter der Juliette. Dann hatte ich euch vor langer Zeit mal die Spiral Betty gezeigt und da gibt es weitere Formate, nämlich mit Strichen und Punkten. Das wollte ich euch auch zeigen. Und das dritte, was ich euch auch noch nie gezeigt habe, sind holographische Aufbügelfolien. Und das ist eben das dritte, was ich euch heute zeigen will. Mehr dazu seht ihr gleich nach dem Intro. Ich werde im heutigen Video mit der Juliette arbeiten. Dann habe ich zwei Taschen, die ich beplotten werde. Ich habe hier extra schwarze genommen, damit das Ganze wirklich schön zur Geltung kommt. Und dann habe ich von den Folien her einerseits ganz eine normale EasyWeed in lila und dann habe ich aber eben auch eine holographische Folie. Das wird bestimmt extrem cool aussehen und das Holographische ist halt einfach, je nachdem wie ihr das im Licht wendet, nimmt die so ein bisschen eine andere Farbe an. Finde ich eine ganz coole Sache und die hatte ich euch bis jetzt noch nicht gezeigt, von dem her dachte ich mir, das ist eine gute Gelegenheit. Von den Motiven her, ich hatte euch die Spiral Betty schon mal gezeigt, wo ihr eure Bilder in eine Datei umwandeln könnt, die dann so aussieht wie eine Schallplatte, wie ihr das machen könnt. Aber es gibt von Spiral Betty nicht nur die Spirale, sondern es gibt auch Linien und es gibt auch Punkte. Und genau die beiden Sachen wollte ich euch heute auch zeigen, damit ihr da auch so ein bisschen wisst, wie das funktioniert und da eure eigenen Designs damit machen könnt. Ich mache das hier gleich mal auf dem iPad, damit ihr das seht. Für den Rest gehen wir dann rüber auf den Laptop. Das, was ich euch schon gezeigt hatte, das ist die spiralbetty.com und da, wenn ihr da drauf geht, habt ihr zuerst mal dieses Spiraldesign. Das war das, was ich euch schon gezeigt hatte. Jetzt gibt es aber eben auch Linien und es gibt Punkte. Gehen wir zuerst auf die Linien. Auch hier steht, ihr sollt zuerst ein Bild hochladen, da könnt ihr drauf tippen. Dann könnt ihr sagen, von wo ihr die Datei hochholen wollt. Ich habe die bei mir ganz einfach aus der Fotobibliothek hochgeladen und das ist ein ganz einfaches Silhouettenbild, was ich mit Procreate gezeichnet habe und dann als PNG exportiert habe. Hier könnt ihr wie immer noch die Größe verändern, je nachdem wie groß ihr das haben wollt. Für mich passt es hier gleich, kann ich sagen, okay. Und was es jetzt macht, es nimmt hier das erste, das ist Einfärben. Was ich will, ist aber dieses Schwarz-Weiß, weil dann sehen wir es auch am besten. Und hier habt ihr jetzt verschiedene Möglichkeiten. Ihr könnt die Linien anpassen, das heißt die Anzahl der Linien. Je weniger, desto weniger ist es erkennbar, was es ist. Je mehr werdet ihr ein bisschen Mühe haben beim Plotten, weil diese Linien muss er dann ja auch irgendwie noch ausplotten können. Von dem her gehe ich hier nicht so weit runter, aber trotzdem so, dass ich das Design noch erkenne. Angle, da könnt ihr die Ausrichtung von den Strichen ändern, von oben nach unten oder horizontal, geht natürlich auch. Bin gerade einmal überlegen, aber nee, ich bleibe bei dieser Ausrichtung. Dann Lightness. Ihr könnt damit spielen, dann seht ihr auch, was passiert. Je mehr ich hier rüber gehe, desto mehr verwischt er die Kanten miteinander. Das will ich so nicht. Wenn ich hier rüber gehen würde, erkennt man das Motiv fast ein bisschen zu wenig. Von dem her sucht euch einfach einen Punkt, wo es für euch mit dem Design passt. Und dann beim Kontrast ist es die Stärke der Linien. Also wenn ihr euch auf das Schwarze konzentriert, seht ihr, die werden dicker, hier werden sie weniger dick. Da einfach auch ein gesundes Maß suchen, damit ihr das Motiv noch erkennt,
aber diese Linien, diese Außenlinien, dass er die trotzdem dann noch schneiden kann. Das ist das, wenn ihr das gemacht habt, dann könnt ihr auch hier zum Beispiel eine Schwarz zu Weiß machen, Weiß zu Schwarz machen. Ich bleibe bei dem, was ich angelegt habe, und dann könnt ihr hier auf Herunterladen gehen und hier SVG sagen. Ich nehme hier immer klarer Hintergrund und dann könnt ihr das downloaden und das ist dann bei euch in euren Download-Ordner drin, von da ihr es dann wieder rausholen könnt. Das ist das eine Beispiel. Jetzt machen wir noch ein zweites, und zwar ist es das mit den Punkten. Hier hole ich auch wieder kurz das Bild, kann auch hier die Größe anpassen, passt so für mich. Auch hier geht er wieder auf die erste Einstellung. Ich gehe hier auf die Punkte rüber. Das Coole, was ihr hier auch machen könnt, ihr seht jetzt, hier ist der Kreis quasi hervorgehoben. Ihr könnt das aber auch, ich zeige euch das kurz ein bisschen näher, damit ihr das auch seht. Na, jetzt sind es Kreise. Jetzt kann ich auf die Herzen wechseln, dann sind es kleine Herzen. Dreiecke, Sterne oder so, sternförmig. Sterne sieht auch extrem cool aus. Vierecke oder einfach alles gemischt. Ich bleibe jetzt mal bei den Kreisen, weil ich das Gefühl habe, das geht bei allem dann trotzdem schneller zum Ausplotten, weil ihr müsst bedenken, der Plotter wird euch jeden einzelnen Kreis hier ausschneiden, ne? Also das wird schon eine Weile dauern. Jetzt könnt ihr auch hier wieder Anpassungen machen, dass ihr sagt, die Punkte, ne, ich will weniger Punkte, ich will mehr Punkte. Auch hier ein gesundes Maß, dass ihr das Motiv noch erkennt, aber er trotzdem dann nicht stundenlang hat zum Schneiden. Dann könnt ihr hier die Größe noch anpassen. Ihr könnt auch hier, wenn ihr den Kontrast, wenn ihr die Linien anguckt, dann werden die Punkte, also wenn ich den ganz runter nehme, dann habt ihr hier wie quasi einen fließenden Übergang. Wenn ich den ganz in die Richtung nehme, erkenne ich den Hasen fast nicht mehr. Also geht es auch hier drum, ein gutes Maß zu finden, und beim Kontrast auch wieder, ne? Je nachdem. Das hat Auswirkungen auf die Größe von euren Punkten. Das heißt, macht es so, dass man das Motiv noch erkennt, aber ich würde nicht zu hell gehen, ich würde nicht zu dunkel gehen. Irgendwas hier so in der Mitte ist nicht schlecht. Und da könnt ihr genau dasselbe machen. Ihr könnt hier auch das quasi ändern, dass der Hase per se die kleinen Punkte hat und die Außenpunkte groß sind, oder eben so. Ich werde es so behalten und so werde ich das auch herunterladen. Für diejenigen, wo sagen, das dauert mir massiv zu lange, sowas auszuplotten, ihr könnt sowas natürlich auch verwenden, wenn ihr einen Sublimationsdruck macht. Ne? Wenn ihr hier guckt, es hat super coole Farbverläufe. Ne? Sowas zum Beispiel dann auszudrucken und irgendwo aufzubringen, sieht sicher auch mega cool aus. Aber das war das, was ich euch zeigen wollte, und eben ich habe die Datei mir schon runtergeladen und mache jetzt auf dem PC weiter. Bevor wir jetzt aber mit dem Projekt starten, wollte ich euch noch ganz kurz die Updates zeigen, die mit dem 1.1.5 Release gekommen sind. Und beim Leonardo Studio könnt ihr, Moment kurz, wo war das? Genau, hier bei Hilfe könnt ihr auf Software-Updates überprüfen, und wenn ihr noch nicht auf der 1.1.5 seid, dann würde ich euch das wärmstens empfehlen. Weil was es hier neu hat bei den Eigenschaften ist Ebenen. Ich mache hier kurz zwei Sachen rein, damit wir da überhaupt was haben, was ich euch zeigen kann. Machen wir Herzen. Herzen geht immer. So, dann haben wir die beiden. Und wenn ihr jetzt auf die Ebenen geht,
seht ihr, dass wir neu eben dieses Ebenenmenü haben, wie wir es auch von anderen Plottern kennen. Und was ihr hier einerseits machen könnt, ist die Ebene umbenennen. Ihr könnt neue Ebenen hinzufügen. Ihr könnt auch die einzelnen Ebenen umbenennen. Wenn ihr zum Beispiel hier, ich markiere die beiden kurz und dupliziere die. Hier kurz ein bisschen runter. Und jetzt seht ihr, habe ich hier 4. Die beiden, die ich jetzt markiert habe, sind hier auch hervorgehoben. Und ich kann die jetzt ganz einfach nehmen und in die Ebene 2 runterschieben. Ne? Das funktioniert wunderbar. Ich kann auch hier, ne, wenn ich die hier anklicke, wird die hier markiert. Ich kann, wenn ich die Shift-Taste halte, die zweite anklicken, dann sind beide markiert. Ich kann entweder die obere Ebene ausblenden, dann sehe ich beide nicht mehr. Oder ich kann auch nur eine der beiden Unterebenen ausblenden. Auch das geht. Und was ich neu auch machen kann, ist eben sperren. Ne? Entweder auf der Unterebene, wir sehen jetzt auf der Ebene 2 ist das Herz. Das ist das hier. Aber ich kann da nichts mehr damit machen. Ich kann mit dem Lila, das kann ich verschieben, aber mit dem hier kann ich nichts machen. Ne? Das ist jeweils auch sehr hilfreich. Oder ich kann eben beide miteinander, also alles, was in dieser Gruppe drin ist, kann ich hier sperren. Dann kann ich auch nichts mehr mit dem machen. Und ihr seht jetzt hier, dass das Herz rosa und Herz lila steht. Wenn ich die beiden jetzt gruppiere, dann ist hier ein Ordner angezeigt. Und es ist gut zu wissen, wenn ihr vorgefertigte Designs nehmt und hier nur die Gruppe angezeigt bekommt, dann könnt ihr hier einfach auf Gruppierung aufheben gehen. Dann habt ihr wieder beide oder mehrere. Manchmal muss man das auch zweimal machen, je nachdem. Macht es einfach so oft, bis hier der Ordner nicht mehr angezeigt wird, sondern ihr wirklich die einzelnen Dateien habt. Das ist das. Von dem her haben wir jetzt hier wunderbar unser Ebenenfenster. Jetzt, wenn ich gerade so bei den Farben bin, was wir ja gerne auch machen, ist, wenn wir so kleine Sachen ausplotten wollen, dass wir verschiedene Farben einfach in je eine Ecke der Matte legen. Ich ändere hier noch kurz die Farbe. Und dann auch von dem hier, da gehen wir ins Gelb, dann haben wir ziemlich jede Farbe vertreten. Ne? So, jetzt wenn ich das vorher gemacht habe und hier gesagt habe, herstellen oder Design senden, dann hat er mir 4 Matten angelegt. Je eine Matte für eine Farbe. Wenn ich das jetzt mache, kann ich hier sagen, Farben nicht separieren. Und ich kann auch sagen, relative Position oder aktuelle Mattenseitenposition verwenden. Dann seht ihr, habe ich hier immer noch eine Matte, die liegen immer noch genau da, wo ich sie platziert habe. Und jetzt kann ich quasi meine Folie auf der Matte da platzieren, wo ich die entsprechende Farbe haben will und das in einmal ausplotten. Ne? Das ist auch eine super Sache. Und wenn ihr eben zurück auf dem Arbeitsplatz seid, seht ihr, dass es trotzdem immer noch genau diese Farben hat. Jetzt hat hier noch etwas weiteres geändert. Wenn ich wieder zurück auf diese erste Lasche gehe, dann kann ich, wenn ich ein Motiv anwähle, konnte ich vorher sagen, erfüllen oder Umriss. Aber was ich jetzt auch machen kann, ich kann sagen, will ich eine einfache Linie beim Schneiden oder will ich eine kurze Striche-Linie oder eine lange Striche-Linie. Und das bedeutet, dass ich jetzt neu auch Perforierungslinien machen kann. Und er macht jetzt eben genau das, was wir uns gewohnt sind von den Perforierungslinien her. Das heißt, er macht nur kleine Schnitte. Und
Na, dann haben wir das, was wir von Papierbasteln her kennen, dass wir hier diese kleinen Schnitte haben, wo ich dann dementsprechend ein Papier auch entlang von dieser Linie umlegen kann. Ne? Und das waren jetzt eigentlich auch schon alle Änderungen, die ich euch zeigen wollte. Ne? Wo ich dachte, das ist wichtig, dass ihr die kennt, wenn ihr eben mit der Juliette arbeitet. Und jetzt gehen wir weiter mit dem Design, was ich ja vorbereitet habe. Das heißt, ich gehe hier auf Datei, sage Datei importieren und dann nehme ich hier zuerst mal das Liniendesign, was ich erstellt habe. Das werde ich mit der Holographic-Folie schneiden. Und jetzt sage ich hier nur schneiden, sage Next, passt alles, sage Next. Jetzt müssen wir das noch so ein bisschen kleiner machen. Ne? Guck hier kurz, das Verhältnis ist immer noch, also das Schlösschen ist zu und da sage ich von der Breite her hätte ich das gerne auf 20 cm. Dann ist es hier 19, das passt. Und was ich gerne hier dazu hätte, ist einen Schriftzug. Und zwar sage ich hier, folge dem Hasen. Er hat die Schokolade. Und sage hinzufügen. Ist es ein bisschen groß? Ich glaube, ich mache hier einen Zweizeiler draus. Hinzufügen, genau. Dann mache ich es trotzdem noch ein kleines bisschen kleiner. Zentriere die beiden. Und gruppiere die auch. Kurz gucken, wie lang das jetzt ist. Das passt auf meine A4-Seite. Wunderbar. So, jetzt kann man eigentlich sagen, Design senden. Sage auf den Nullpunkt setzen, senden. Und was ich hier natürlich auch machen muss, weil es ist eine Hitzetransferfolie, dass ich spiegle. Und alles andere kann ich so belassen. Ich habe hier von den Einstellungen her, gibt es eine holographische, ich hole die kurz, und zwar ist die unter Heißtransferfolien, glaube ich. Genau, da hat es eine Holographic. Die wähle ich aus und ich mache auch kurz einen Testschnitt. Das heißt, ich mache die Folie hier drauf, unten schön in die Ecke. Und ich habe natürlich das Messer wieder gewechselt. Na, jetzt ist wieder das Vinylmesser drin. Jetzt bin ich in der Ecke und kann hier kurz einen Testschnitt machen, ob das auch wirklich funktioniert. Nee, nicht so ganz, wie ich das gerne hätte. Von dem her mache ich noch kurz einen zweiten Testschnitt. Das heißt, ich gehe mit dem Anpressdruck hoch auf eine, machen wir mal 20. Hat hier wunderbar funktioniert. Kurz gucken, ob es durchgeschnitten hat. Hat es nicht. Wunderbar, dann behalte ich diese Einstellung und speichere die für mich auch. Das heißt, ich habe die holographische auf einen Anpressdruck von 20 hochgedreht. So, jetzt gehe ich wieder unten in die Ecke und ich habe die Testschnitte extra hier unten gemacht, weil ich von meinem Design her hier nichts habe. Aber trotzdem starte ich jetzt natürlich hier unten in der Ecke. So, dann kann ich auf dem PC sagen, an den Plotter senden. Und das wird jetzt eine ganze Weile dauern, weil er eben all diese Striche machen muss, ne?
when you took my hand, said let's leave now. So, er ist durch und ohne dass ich jetzt irgendetwas mache, versuche ich jetzt hier kurz ein Innenteil noch zu lösen. Einfach um hundertprozentig sicher zu sein. Und ja, das hat wunderbar geschnitten. Das heißt, ich kann die Matte rausnehmen. Das war das Erste. Ich werde euch, also ich habe die Zeit nicht gestoppt, aber ich sehe es dann bei der Aufnahme. Dann schreibe ich das euch oben hin, wie lange das bei mir gedauert hat. Ist halt einfach so, wenn ihr es mit einem anderen Plotter macht, ne, ihr habt ihn beim Vergleich gesehen, der ist schon wirklich extrem schnell. Das heißt, wenn ihr es dann mit einem anderen Plotter macht, kann das dann durchaus länger dauern, gerade auch bei solchen Designs. Ne? Geht zurück zum Design. Jetzt, was ich hier noch kurz mache, bevor ich das andere Design reinhole, ist, dass ich kurz gucke, wie ich das pressen muss, weil das Schöne ist, weil ich die Caesar-Folien verwende, kann ich hier jetzt kurz einfach gucken. Holographic. Steht jetzt so nicht auf der Folie drauf. Ich würde behaupten, es ist die Holographic Blush. Würde ich jetzt einfach mal behaupten. Und da steht Hitzepresse. Ich habe die Easy Press, 30 Grad. Na, das sind Fahrenheit, also ca. 15 Grad dazu. Das heißt, wir pressen das bei 175 Grad für 15 bis 20 Sekunden. Und es ist ein Kaltabziehen. Hier, ganz normale EasyWeed. Spielt eigentlich keine Rolle welche. Ich habe hier die Lilac. Und da haben wir 150 Grad plus 15 wären 165. Ich presse die für mich, ich verwende die schon ziemlich lange, ne? Ich presse die immer bei 155 Grad. Dann haben wir 10 bis 15 Sekunden und die kann man heiß oder kalt abziehen. So, dann wissen wir das auch schon. Wunderbar. Kommen wir wieder zurück zum Design. Und was ich jetzt mache, ich lösche hier. Muss ich die Gruppierung aufheben. Und dann lösche ich hier den oberen Teil. Den will ich nicht mehr haben. Und dafür holen wir uns jetzt den gepunkteten Hasen rein. Nur schneiden. Next. Apply. Dann will ich auch den wieder auf, sagen wir, 19 cm. Können wir das auch wieder ausmitten. So passt das für mich. Und dann gruppiere ich das auch wieder. Ecke schieben muss ich es nicht, das macht er dann selber. Und ihr seht jetzt, wie viele von diesen kleinen Pünktchen es hat und deshalb wird es auch eine ganze Weile dauern. Jetzt kann ich hier sagen, Design senden. Alle auf den Nullpunkt setzen, ja, Farben nicht separieren, passt. Alle Grafiken passt, senden. Und da natürlich auch wieder das gespiegelt eingeschaltet lassen. Ich habe es mir noch kurz anders überlegt. Ich habe das Design ein bisschen größer gemacht, nämlich, was hatte ich, 29 habe ich geguckt, dass es von der Höhe ist. Dann habe ich hier so ein bisschen größeres Design, aber die Folie trotzdem hier unten im Nullpunkt angelegt. Hier werde ich keinen Testschnitt machen, weil mit der Folie habe ich schon so oft gearbeitet. Da weiß ich, dass die Einstellungen passen. Und da wähle ich ganz einfach bei den Heißtransferfolien die EasyWeed aus. Die funktioniert wirklich wunderbar. Das heißt, ich kann die Matte auch hier wieder laden. Könnte natürlich auch ohne Matte schneiden. Aber ich dachte bei so einem filigranen Design will ich nicht, dass irgendetwas verrutscht. Deshalb habe ich geguckt, dass das hier auf der Matte drauf ist. So, ich bin unten in der Ecke. Und dann kann ich auf dem PC eigentlich schon sagen, an den Plotter senden, spiegeln ist ein. Wunderbar, können wir loslegen. Hat jetzt tatsächlich auch schon eine Weile gedauert, bis er das übergeben hat an den Plotter. Wie gesagt, es sind sehr viele Punkte. Der rechnet noch ein bisschen, wie ich merke. Von dem her mache ich hier das schon mal so, dass ich den Teil abschneide, wo es nicht geplottet hat. Ja, den brauchen wir ja nicht. Den können wir dann für ein anderes Projekt wiederverwenden.
Und bei der Spiral Betty hatte ich ja gesagt, dass ihr an einem bestimmten Punkt anfangen müsst. Und hier ist eigentlich, wenn ihr außen am Rand anfangt, ne, das was alles umschließt quasi, dann sollte es auch schon die richtige Ebene oder die richtige Linie mitziehen. Ich zeige euch das kurz. Ne, wenn ich hier jetzt anfange, dann sollten hier Linien stehen bleiben. Tun nicht alle, teilweise kommen sie mit und die werde ich jetzt einfach runterdrücken, während ich entgittere. Ne? Weil das Ganze ist ja hier rückklebend, das heißt, ich kann die einfach hier wieder runter machen. Und ich drücke die hier einfach runter, sagen wir es mal so. Und das Thema habt ihr auch nur hier am Anfang. Wenn ihr mal alle Linien habt, dann sollte das auch besser gehen. Don't wanna be shy. I will let my guard down. Don't wanna be shy. I will let my Ihr könnt hier auch das mal so unterteilen, ne, dass ihr einfach irgendwo einen Schnitt macht und euch zuerst hier um den oberen Bereich kümmert. Geht ein bisschen einfacher. Da seht ihr, ich habe mal einen Bereich und so arbeite ich mich jetzt einfach durch, bis ich alles entgittert habe. Ich hatte jetzt eine ganze Weile gewartet. Ich habe versucht, das über WLAN zu machen. Und das war jetzt auch zum ersten Mal, dass er das gar nicht empfangen hat. Also mein PC sagte nichts und der hat aber auch nichts gemacht. Jetzt habe ich das Ganze über USB angeschlossen und bei den Einstellungen das auch geändert, dass er das über USB schickt. Und jetzt arbeitet er. Das heißt, bei so riesen Dateien, wo ihr so viele Informationen mitgebt, macht ihr es dann, wenn ihr merkt, der macht nichts, dann schließt es am besten mit dem USB-Kabel an, dann macht er. Was ich hier gemacht habe, damit es ein bisschen einfacher geht, ich habe mit der Feinschnittklinge ganz einfach einen Strich hier entlang gemacht oder einfach entlang geschnitten und zwar nur die Folie, nicht die Trägerfolie. Dann geht dann auch ein bisschen einfacher. Und das habe ich auch an anderen Stellen gemacht. Wenn ich irgendwo gemerkt habe, da kommt was mit, dann bin ich einfach mit der Feinschnittklinge da kurz der Linie entlang und dann hat das eigentlich wunderbar funktioniert. Ich muss sagen, die holographische Folie braucht ein bisschen mehr Geduld als andere Folien. Natürlich gucken, dass da nichts drauf ist, was nicht drauf gehört, ne? So. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass das sehr, sehr, sehr cool auf der Tasche aussehen wird. Von dem her, das schon mal entgittert und wir lassen den jetzt einfach mal ein bisschen weiterarbeiten. So, meine Lieben, der Plotter ist fertig und das war jetzt echt ein armes Ding. Das hat echt lange gedauert. Aber jetzt können wir das Ganze rausnehmen. Und die darf jetzt in den Urlaub, ne? Bei der Folie war es ja so, dass das Entgittern relativ klar war, ne? Weil der Rahmen, der hängt ja zusammen. Also ihr zieht quasi, ihr löst am Rahmen und guckt dann einfach, dass die Streifen, die ihr hier habt, dass die wirklich auch unten auf der Trägerfolie kleben bleiben. Dann habt ihr sowas hier und ich bin sicher, das wird sowas von cool aussehen. Und hier mal gucken, dass ich die Reste runterschneide. Die kann ich noch für was anderes verwenden. Das sind kleine Teile, aber trotzdem, die kann man, es gibt immer wieder was, wo man nur kurz was Kleines braucht. Und da braucht man nicht eine große Rolle anzuschneiden, sondern kann da ganz einfach so einen Anschnitt nehmen. So, und jetzt bin ich gespannt, wie das Entgittern geht. Unten, wie immer, sollte nicht wirklich ein Problem sein, ist eine Easy Weed, die ist wirklich super zum Entgittern.
Jetzt fange ich mal oben an und hoffe, dass ich das wirklich in einem abziehen kann. I wanna laugh out loud, talk a little deeper, kiss a little harder. I wanna laugh out loud, talk a little deeper, kiss a little harder, love a little louder, love a little louder. So, ich muss zugeben, das war jetzt eher auch was für Geduldsmenschen, weil hier drüben hatte ich das Thema, da konnte ich schön, wenn irgendwas nicht richtig geschnitten war, mit der Feinschnittklinge oder mit dem Präzisionsmesser, so heißt das Ding, mit dem mir helfen, aber bei Kreisen ist es extrem schwierig, vor allem gerade bei einer Easy Weed, die sehr elastisch ist. Das kriegt ja fast nicht die Rundung geschnitten. Und ich hatte tatsächlich einzelne Punkte, die einfach mitgekommen sind. Das war nicht zu retten. Ich konnte die echt nicht ablösen. Weil das Thema ist, wenn hier ein Punkt fehlt, das merkt ihr sofort. Ne? Man sieht da die Lücke. Von dem her müsst ihr da wirklich vorsichtig das Ganze abziehen. Und mir haben dann eben 6 Stück gefehlt. Und was ich gemacht habe, ich habe einfach nochmal 10 Stück geplottet in derselben Größe, weil es waren alles nur die großen Kreise oder die größeren Kreise. Und dann habe ich die ganz einfach hier quasi von der Trägerfolie runtergelöst und die so dann auf dem Design platziert. Na, habe ich es halt so gemacht. Geht auch. Von ihm her ein bisschen Doktorarbeit war da mit dabei. Aber dafür habe ich jetzt ein richtig cooles Design und es fehlen mir keine Punkte. So, und jetzt geht es zum Übertragen. Ich habe ja 2 verschiedene Folien und deshalb auch 2 verschiedene Einstellungen. Die eine ist 155 Grad, 10 bis 15 Sekunden heiß abziehen, das ist die Easy Weed. Und die holographische ist 160 bis 175 Grad. 15 bis 20 Sekunden und kalt abziehen. Und ich mache das, wenn ich die Easy Press verwende, dann mache ich das immer so, dass ich zuerst die kühlere, also die mit weniger Temperatur presse, weil die Presse geht schneller hoch, als das runter geht. Von dem her mache ich hier zuerst das Easy Weed, 155 Grad, 15 Sekunden, machen wir so. So, in der Zeit, wo das Ganze hier aufheizt, können wir hier das noch abrollen. Jetzt gucke ich kurz, was die schönere Seite ist. Das ist diese hier. Dann das Ganze natürlich schön mit dem Lindroller abrollen oder Fusselroller. Dass da nichts mehr drauf ist. Während die noch im Aufheizen ist, könnt ihr da auch schon mal die so ein bisschen vorpressen, damit die Restfeuchtigkeit rausgeht und auch die Falten rausgehen. Und dann kann ich mir mein Motiv schon mal dahin legen, wo ich das gerne haben möchte. Ich gucke bei so Taschen nicht, dass es von oben und unten mittig ist, sondern ich nehme die eher ein bisschen weiter hoch, weil wenn hier was drin ist, dann macht die ja so, dann wird sie ja bauchig, ne? Also die dehnt sich ja unten eher so ein bisschen oder beult sich aus, so sagt man das, glaube ich. Von dem her gucke ich hier mehr Platz zu lassen als hier oben. Aber von den Seiten her versuche ich das möglichst mittig hinzubekommen. Dann natürlich auch immer gucken, dass ihr nicht fälschlicherweise irgendwo noch Resten von Folie drunter habt. Und dann können wir das Ganze pressen. Das wird nicht in einmal passen, von dem her mache ich da jetzt zuerst die obere Hälfte und dann noch die untere Hälfte. Mit Vorteil, ohne das zu verschieben. Ich mache es anders, ich mache zuerst unten. Passt. Small bar with neon lights. Talked about everything that was on our mind. Talking to you gave me butterflies. Then you took my hand, said let's leave now. So, und dann ist das ein Warmabziehen. Natürlich schön vorsichtig gucken, dass wirklich alles drauf bleibt. Gut, habe ich mehr Punkte gemacht, weil ich merke gerade, als ich den hier versucht habe drauf zu bringen, habe ich den verkehrt rum draufgebracht.
Das ist sonst nicht der Fall. Dann pressen wir das in dem Bereich kurz nochmal. Immer gut, Sachen möglichst vorsichtig abzuziehen, damit man wirklich kontrollieren kann, ob da noch alles da ist, was da sein sollte. So, versuchen wir es nochmal. Ja, jetzt haben wir es. Jetzt mal ehrlich, sieht das cool aus oder sieht das cool aus? Alles schön gepunktet mit dem Spruch drauf. Und durch diese eben größeren Punkte erkennt man das Motiv wunderbar. Ne? Das war das erste. Dann für die holographische haben wir 160 bis 175. Ich würde sagen, ich gehe da auf 170 für 20 Sekunden. Ich weiß nicht genau, was das hier für eine Folie ist, deshalb nehme ich jetzt ein Backtrennpapier und decke das Ganze ab, damit ich hier mit der Heat Press nicht direkt drauf gehe. So, und das kann ich in einmal pressen. Seht ihr? Gut habe ich das abgedeckt. Das wäre jetzt alles auf meiner Heat Press drauf. Aber ich habe versucht, den vorher abzulösen. Das ging aber so nicht. Von dem her, ja. Jetzt ist es ein Kalt abziehen und ich mache das jeweils so, dass ich die Hitzematte wegnehme. Und ihr könnt es auch so ein bisschen, wenn ihr Fenster oder sowas, das da so ein bisschen drauf reiten, damit das schneller abkühlt. So. Das ist ausgekühlt und jetzt kann ich gucken, ob das funktioniert hat. Hat wunderbar funktioniert und sieht so dermaßen Hammer aus. Seht ihr diesen Effekt? Je nachdem, wie ihr das ins Licht haltet, bekommt es so ein bisschen eine andere Farbe. Das ist so cool. Und das war auch schon das, was ich euch heute zeigen wollte, nämlich eben einerseits die holographische Folie, die ich euch noch nie gezeigt hatte. Dann eben Spiral Betty, dass ihr nicht nur die Spiralen habt, sondern eben auch die Linien oder die gepunkteten Designs. Ich muss zugeben, es braucht Geduld. Das Ganze zu schneiden dauert natürlich länger. Das Ganze zu entgittern dauert länger. Wenn euch das zu viel ist, ihr könnt solche Designs natürlich auch für den Sublimationsdruck verwenden. Geht auch. Da habe ich euch gezeigt, wie ihr so Farbverläufe auch machen könnt. Sieht auch super aus. Aber sieht natürlich auch schon sehr cool aus. Hier mit der Flexfolie und mit der Holographic. Ob das mit anderen Plottern auch funktioniert, also hier würde ich sagen, ja. Hier bin ich nicht sicher, weil das sind hunderte von Punkten. Und ihr habt gesehen, dass ich das dann mit den Plotter mit USB anschließen musste. Und ich sehe gerade, dass ich einen Buchstaben verloren habe. Sehr schön. Ich flick das kurz noch und bin wieder zurück. So, jetzt macht mein Spruch auch mehr Sinn, ne? Jetzt haben wir den Hasen. Das kann doch nur mir passieren, ne? Ja, von dem her, das waren die beiden Designs, die ich euch eben zeigen wollte. Spiral Betty die Streifen, Spiral Betty die Punkte, die Holographikfolie und eben auch die Neuerungen, die es im Leonardo Studio gab, damit ihr da auch Bescheid wisst. Und ja, das war's dann auch schon für heute. Ich hoffe, euch hat das Video Spaß gemacht, dass ihr Lust habt, das selber auch auszuprobieren und dass ich euch in einem meiner nächsten Videos wiedersehe. Bis bald!